dem Smart. Sein Team hält zu ihm, fliegt nie ohne ihn, genannt wird der Harry en Garde. Mehr als 3000 Flugstunden hat er schon durchgemacht. Das heißt täglich bei schlechter Sicht, bei Sonne, Wind und in der Nacht. Der Alarm, er schreit, doch ein Team ist schon bereit. Ganz gleich welches Problem, sie werden sich dem annehmen. Helm auf, Huey an, keine Zeit mehr, Mann. Und beim Start ertönt er laut, der Sound of Rescue, der dich umhaut. Und schon wieder ist ein Flug vorbei, ganz gelassen steigt er aus. TOE geparkt, nicht cool, aber smart, in Hangar 3 geht das Licht aus. Mit seinem Partner auf dem Weg, der zum Debriefing führt, den Auftrag wieder ausgeführt, wie es sich für eine Wölfe gebührt. Der Alarm, er schreit, doch ein Team ist schon bereit. Ganz gleich welches Problem, sie werden sich dem annehmen. Helm auf, Huey an, keine Zeit mehr, Mann. Und beim Start ertönt er laut, der Sound of Rescue, der dich umhaut. Ganz gleich welches Problem, sie werden sich dem annehmen. Helm auf, Huey an, keine Zeit mehr, Mann. Und beim Start ertönt er laut, der Sound of Rescue, der dich umhaut. Beim Start ertönt er laut, der Sound of Rescue, der dich umhaut.